Trinke einen Schluck Jugendwörter 2022. Trinke einen Schluck, wenn du Gommemote sagst. Trinke einen Schluck, wenn du Sü sagst. Trinke einen Schluck, wenn du Smash sagst. Trinke einen Schluck, wenn du Wild sagst. Trinke einen Schluck, wenn du Digger sagst. Trinke einen Schluck, wenn du Macher sagst. Trinke einen Schluck, wenn du Bodenlos sagst Trinke einen Schluck, wenn du Slay sagst Trinke einen Schluck, wenn du Sass sagst Und trinke einen Schluck, wenn du Bruder sagst